Wenn man etwas programmiert, dann ist es kaum jemals so, dass es beim ersten Mal direkt funktioniert. Was kann man da machen? Man kann das Programm debuggen, man kann, wenn es einen Stacktrace gibt, den Stacktrace lesen. Und wie man das macht, das kommt jetzt. Diesen Anblick hier werden Sie zur Genüge kennengelernt haben und deswegen habe ich aus Ihrer Mitte schon häufiger mal die Anfrage gehört, ob wir nicht mal was machen können zum Thema Fehler finden, Debugging, Stacktrace lesen. Und das möchte ich in diesem Video einmal machen, mit wenig Theorie, einfach anhand von 3 Beispielen. Und die Beispiele, die ich mir rausgesucht habe, sind in dem Text-Adventure aus den letzten beiden Videos eine rätselhafte Null-Pointer-Exception und dann aus dem Campus-Management-System, was wir uns in ST1 näher angeschaut haben, 2 Fehlersituationen, nämlich warum gibt es einen falschen Status und Hilfe, Spring spinnt. Das ist insofern nochmal etwas anderes als das Text-Adventure, weil wir ja in diesem Campus-Management-System Spring verwendet haben. Wenn Sie sich zurückerinnern, dann haben wir da JPA angeschaut. Und wir werden auf Spring auch wieder in SD2 zurückkommen, wenn wir in Richtung REST gehen. Das heißt also, das wird auf Sie wieder zukommen. Und die Erfahrung mit Spring-basierten Systemen ist, dadurch, dass dieses Framework noch dahinter steht, werden die Stacktraces um ein Vielfaches länger und schwerer zu lesen. Und deswegen habe ich diese beiden letzten Beispiele auch mal dazu genommen. Aber fangen wir mal mit einem etwas einfacheren Fall an und ich zeige Ihnen das am besten mal, wie sich das im Programm darstellt. Ich habe das Text-Adventure wieder aus IntelliJ heraus gestartet, indem ich die Main-Methode aufgerufen habe. Ich gebe meinen Namen ein und jetzt laufe ich einfach mal mit dem Player südwärts. Da dürfte eigentlich nichts passieren. Es sind noch keine Monster in der Nähe und es kann eigentlich nichts schief gehen. Es geht aber was schief. Ich laufe in eine Null-Pointer-Exception. Und das Merkwürdige ist, wenn ich das wiederhole, dann bekomme ich unter Umständen ein anderes Ergebnis. In diesem Fall ist diese Null-Pointer-Exception erst beim zweiten Mal geflogen. Das ist zumindest schon mal seltsam. Schauen wir uns diesen Stacktrace mal ein bisschen genauer an. Wie muss man überhaupt so einen Stacktrace lesen? Der besteht aus einer Fehlermeldung, in diesem Fall die Meldung, dass es eine Exception gegeben hat, eine Null-Pointer-Exception. Und dann gibt es eine Folge von Zeilen, die ist hier relativ kurz, nämlich 5 Stück, wo der, wie der Name sagt, Stacktrace abgebildet ist, also quasi die Aufrufhierarchie an der Stelle, wo der Fehler stattgefunden hat. Also eine Folge von Zeilen, die immer mit add beginnen. Und dann ist da immer eine Methode und eine Zeilennummer, damit ich im Source Code nachschauen kann. Die oberste dieser Zeilen ist quasi die Zeile, in der der Fehler tatsächlich stattgefunden hat, nämlich in unserem Fall Living Creature, Zeile 44. Wenn wir da draufklicken in IntelliJ, dann kommen wir an diese Stelle. Also ist es relativ klar, eigentlich, wenn man drauf guckt, was passiert. Das ist das Move-Command. Das Move-Command kriegt eine Richtung, in die ich gehen möchte, und sucht dann bei dem Feld, was zu dem Player dazugehört, in den Neighbors, welches das Nachbarfeld ist, das entsprechende. Und dann ruft es auf diesem Nachbarfeld auf, dass es blockiert werden soll. Also ich möchte den Player auf das Nachbarfeld moven, würde dann in dem nächsten Schritt das gegenwärtige Feld unblocken, also freimachen, und will dann das aktuelle Feld auf das neue Feld setzen. Also eigentlich ein relativ naheliegender und nicht besonders komplexer Prozess. Warum ist jetzt das New Field null? Naja, das ist zum Beispiel dann null, wenn ich versuche, aus dem Grid heraus zu navigieren. Das kann bei mir aber ja nicht der Fall sein. Wenn ich hier nochmal drauf gucke, dann habe ich mich südwärts bewegt. Da dürfte das Grid ja nicht unbesetzt sein. Da müsste es definitiv ein Nachbarfeld geben. Also ich wüsste, wie ich es fixen kann. Ich müsste jetzt hier einen Test auf Null machen, aber es wäre trotzdem ja mal interessant zu wissen, warum der Fehler überhaupt passiert. Der dürfte ja eigentlich gar nicht passieren.
Und deswegen setze ich hier mal einen Breakpoint hin. Das mache ich in IntelliJ damit, dass ich hier einfach an den Rand klicke und einfach mit der Maus links da drauf klicken und dann ist hier ein sogenannter Breakpoint gesetzt. Wenn ich jetzt das Programm nochmal starte, im Debug-Modus, dann läuft er so lange, bis er auf so einen Breakpoint stößt und dann habe ich Möglichkeiten, mir Variableninhalte anzuschauen oder die Anweisung, also den Programmfluss, Schritt für Schritt weiter zu verfolgen, um so auf den Fehler zu stoßen. Spielen wir das einfach mal durch. Also, ich starte jetzt hier an und das mache ich, indem ich hier oben auf diesen Käfer klicke. So, jetzt gebe ich wieder ganz normal meinen Namen ein und laufe einmal nach Süden. So, und dann sehe ich hier an der blauen Linie, dass er genau an meinem Breakpoint angekommen ist. Und hier sehe ich jetzt auch, wie die Variablen besetzt sind. Der Player, sieht man hier, ist Stefan, also das bin ich. Interessant ist das New Field, was eben das Problem verursacht hat. Das New Field ist hier tatsächlich nicht null. Das heißt also, ich habe die Fehlersituation noch nicht. Wie kann ich jetzt mit dem Debugger arbeiten? Es gibt 3 Kommandos, die Sie wissen sollten. Das sind die wirklich wichtigen, nämlich F7 Step Into, F8 Step Over und Alt F9 Run Until Cursor. Was heißt das? Step Into bedeutet, dass ich, wenn ich in der aktuellen Zeile einen Methodenaufruf habe, dass dann der Debugger in diese Methode reingeht und die Methode anzeigt, also den Source Code von der Methode anzeigt, die ich gerade anfange auszuführen. Das heißt, ich steige sozusagen ab in der Aufrufhierarchie. F8 würden Sie benutzen, wenn die Methode, die da gerade auf der Zeile gerufen wird, ganz sicher harmlos ist und Sie einfach Zeit sparen wollen. Dann führt der Debugger diese Methode einfach aus und geht zur nächsten Zeile über. Und dann gibt es noch, wenn Sie eine längere Phase überbrücken wollen, ein größeres Stück Code automatisch ablaufen lassen wollen, dann platzieren Sie den Cursor irgendwo in dem Source Code und drücken Alt F9. Dann läuft er bis zur Cursor-Position. Die Situation hier hat offensichtlich kein Problem verursacht. Also das Bewegen des Players ist offensichtlich nicht die Ursache für diese Null-Pointer-Exception. Also versuche ich doch mal, das Programm weiterzulaufen, um zu schauen, ob diese Null-Pointer-Exception später nochmal aufzuspüren ist. Da setze ich den Cursor hier auf die Zeile, auf die es ankommt und klicke mal hier auf Run to Cursor. Also wie ich Ihnen eben gesagt habe, das sind die wichtigen Kommandos, Step Over, Step Into und Run to Cursor. Die haben Sie hier eben auch als kleine Ereignis, wenn Sie das benutzen wollen. Also ich setze den Cursor da rein, mache Run to Cursor und dann kommt er hier an und da sehe ich jetzt, aha, das Move wird auch benutzt, um die Monster zu bewegen. Das klären wir gleich nochmal auf mit Blick auf den Stack Trace. Jetzt gehen wir hier weiter. Hier ist ebenfalls New Field in Ordnung, also nicht null, dürfte also auch durchgehen. Gucken wir mal, ob wir nochmal weiterlaufen lassen können. Jetzt muss ich in der Konsole ein neues Kommando wieder eingehen. Jetzt gehe ich mal, weil Crazy Chicken auf mich zukommt, nach Osten. Und okay, also hier ist wieder der Player Stefan. Und auch hier ist New Field wieder nicht null. Na, probieren wir es nochmal. Okay, jetzt haben wir die Fehlerursache tatsächlich gefunden. Wir haben hier die Situation, dass das Monster 2, also Raging Bull, bewegt wird. Raging Bull soll nach Süden bewegt werden, aber das Feld von Raging Bull ist an der Stelle, das New Field ist null. Und wenn ich hier mal auf die Konsole gucke, da ist die 2, das ist Raging Bull. Und der Zufallsgenerator hat gesagt, das Monster soll nach Süden gehen. Da ist aber kein Grid mehr, also da ist die Null-Pointer-Exception. Das heißt, wir haben die Ursache gefunden. Nicht der Player hat die Null-Pointer-Exception verursacht, sondern das Bewegen der Monster. Und ich habe Ihnen ja gesagt, das hätte man eigentlich wissen können. Ich lasse es mal weiterlaufen und wir gucken nochmal auf den entsprechenden Stack Trace.
Wenn wir nämlich einfach eins weiter geschaut hätten, auf die Zeile danach, hätte man gesehen, dass hier steht, dass das Move in der Methode Monster Random Walk aufgerufen wird. Gehen wir da mal hin. Das ist die Bewegung der Monster. Hier wird eine Zufallszahl gezogen und wenn diese Zufallszahl größer 3 ist, das heißt also in 7 von 10 Fällen wird das Monster bewegt und dann wird hier eine Zufallsrichtung ermittelt und dieses Move-Kommando ausgeführt für das Monster. Und da haben wir also die Situation, der Player bewegt sich sozusagen regelkonform, aber die Monster bewegen sich natürlich zufallsgesteuert und möglicherweise auch aus dem Dungeon heraus. Okay, jetzt haben wir das Problem tatsächlich identifiziert. Jetzt müssten wir es noch beheben. Das ist an der Stelle ganz leicht. Wir gehen wieder zu Living Creature und wir müssten an der Stelle einfach eine Prüfung einfügen, ob dieses neue Feld 0 ist. Jetzt haben wir einfach eine Prüfung auf 0 eingeführt und wenn dieses Feld, dieses New Field null ist, dann sagt er mir, you can't go that way. Wie kann das sein? Ich werfe doch eine Command Exception, wenn das New Field null ist und wenn dann das Monster sich in Zufallsrichtung außerhalb des Grids bewegt, müsste doch auch so eine Exception fliegen. Das habe ich aber schon abgefangen. Wenn ich hier reinschaue, dann sieht man hier, dass ich das Move aufrufe an der Stelle und dann eine mögliche Command Exception direkt abfange. Was natürlich kein Zufall ist, weil ich habe diesen Fehler natürlich jetzt hier für das Beispiel gerade absichtlich eingebaut, um ihn dann zu finden. Das heißt also, Sie würden dann wahrscheinlich hier die Notwendigkeit, dieses Try-Catch auf die Command Exception zu machen, die würden Sie dann später finden und würden diese Zeile dann wahrscheinlich später einbauen. Schauen wir uns mal einen etwas komplizierteren Fall an und dafür gehe ich weg von dem Textadventure hin zu dem Campus Management System aus Softwaretechnik 1. Und ich habe hier auch mal einen Fehler eingebaut, der nicht mehr ganz so leicht zu finden sein wird und ich zeige Ihnen erstmal, wie der sich äußert. Ich muss nochmal eine kurze Wiederholung machen, was dieses Campus Management System eigentlich ist. Wir haben hier unter anderem diesen Use Case abgebildet. Wir haben so einen Applicant, also einen zukünftigen Studierenden. Wir haben einen Clerk, also eine Angestellte aus der Verwaltung. Und wir haben eine Professorin. Und der Applicant, der hat den Use Case Apply for Study Program. Und in diesem Use Case eingeschlossen sind 2 weitere Use Cases, nämlich Initiate Mentoring Process und Evaluate Application durch die Professorin. Das Ganze ist umgesetzt in Form einer Statusfolge, die man hier sieht. Ziemlich komplizierte Statusfolge, das war unser Beispiel in Softwaretechnik 1, um Statusmodellierung genauer anzuschauen. Wir schauen hier mal nur auf den Teil, wo es um das Hochladen von Dokumenten geht. Also der Applicant, der zukünftige Studierende, muss Dokumente hochladen. Und das tut er. Die sind erstmal in dem Zustand incomplete und dann kann er ein neues Dokument hochladen. Dann müsste er in dem Zustand New Documents Available sein. Dann ist die Verwaltungsangestellte an der Reihe und muss diese Dokumente prüfen, ob sie jetzt vollständig sind. Dann sind sie entweder vollständig und dieser ganze Teil des Statusdiagramms wird verlassen. Oder das Ergebnis ist, nein, sie sind immer noch unvollständig und wir gehen in die Schleife und der Studierende ist wieder gehalten, neue Dokumente, vollständige Dokumente hochzuladen. Diesen Zustand New Documents Available, den brauche ich deswegen, damit die Verwaltungsangestellte weiß, dass sie jetzt prüfen muss. Und ich habe einen Test geschrieben, um zu schauen, ob ich, wenn ich im Zustand Documents Incomplete bin und lade ein Dokument hoch, ob ich dann wirklich übergehe in diesen Zustand New Documents Available. Das schauen wir uns jetzt mal an. Das ist dieser Enrollment Application Status Test. Was tue ich hier? Ich lade ein Resümee hoch, dann kommt ein Prüfauftrag an die Verwaltungskraft, nämlich
Check Documents. Die Verwaltungskraft sagt, das ist noch nicht vollständig, also die übergibt ein False. Das Ergebnis ihrer Prüfung ist ein False. Und der Test schaut jetzt, wenn ich nochmal ein neues Dokument hochladen würde, dann müsste ich anschließend in dem Zustand New Documents Available sein. Und dann schauen wir mal, ob das auch so passiert. Wir sehen hier, einige Tests laufen durch, aber eben einige auch nicht. Und genau der, den wir besprochen haben, läuft nicht durch. Hier sehen wir einen Stacktrace, der aus einem fehlgeschlagenen Test herauskommt. Also dieses Assert Equals schmeißt hier ebenfalls eine Exception hinter den Kulissen. Und die Exception lautet, erwartet würde New Documents Available, nämlich hier dieser Wert. Gekommen ist aber Documents Incomplete. Das heißt also, ich habe ein Dokument hochgeladen, aber aus irgendwelchen Gründen ist der Status nicht weitergeschaltet worden auf den entsprechend eigentlich korrekten Status New Documents Available. Was kann ich jetzt hier tun? Ich kann mir den Stacktrace anschauen, aber der Stacktrace sagt mir eigentlich gar nichts an der Stelle. Der gibt mir nur die Aufrufhierarchie dieses Tests, weil es ist aus dem Code heraus keine Exception geflogen. Es ist nur der Test fehlgeschlagen. Das heißt, was ich tun kann, ist, ich mache einfach mal hier ein Breakpoint hin und lasse den Test nochmal laufen und schaue mal, was passiert. So, jetzt bin ich an der Stelle des Tests, die ich haben möchte. Ich könnte jetzt F7, also Step Into machen, aber dann würde ich in das Assert Equals reinsteppen. Das interessiert mich eigentlich nicht. Interessieren tut mich dieser zweite Parameter und der Aufruf, der dahinter versteckt ist. Das kriege ich mit F7 nicht hin. Da ist jetzt zumindest eine sinnvolle Methode zu sagen, ich gehe mal in den Source Code von dem Enrollment Application State und mache mal die entsprechende Methode auf. Das kann ich mit GoTo machen. Meine Erwartung ist, dass er hier bei der Zeile 134 landet, weil da geht es genau drum. Es geht um die Frage, sind wir jetzt im Zustand Documents Incomplete oder im Zustand New Documents Available. Dann gehen wir mal durch. Das können wir mit F8 machen. So, erwartungsgemäß kommt er dahin. Und jetzt bin ich an dem entscheidenden Punkt angelangt. Das heißt, jetzt müsste ich hier mir mal diese Methode isDocumentCheckNeeded anschauen. Das mache ich mit einem F7, mit einem Step-In. Jetzt bin ich da drin. So, und jetzt sehe ich auch, wie ich mir die Prüfung implementiert habe, ob denn dieser Dokument-Check notwendig ist. Ich habe jeweils Zeitstempel abgespeichert von dem Moment, wo ich einen Dokumentencheck ausgeführt habe und wo ich ein Dokument hinzugefügt habe. Und ich sage, ich brauche dann einen Check, wenn der letzte Check länger zurückliegt als der Moment, wo ich ein Dokument hinzugefügt habe. Also Time of Last Document Check ist älter als Time of Last Document Edit. Und wenn ich hier reingucke, dann ist das aber nicht der Fall. Der Moment des Dokumenten hinzufügens ist, das ist so eine Nanosekundenzeit, der ist größer, wenn Sie hier rauf gucken, als der Zeitpunkt, wo das Dokument hinzugefügt wurde. Das heißt, hier habe ich einen deutlichen Hinweis darauf, was schief läuft. Ich habe also offensichtlich irgendetwas mit meiner Zeitstempelbehandlung falsch gemacht. Denn ich habe ja, wenn ich jetzt nochmal auf meinen Test schaue, hier habe ich die Dokumente geprüft, das ist diese Zeile. Und in dieser Zeile habe ich das Dokument hochgeladen. Also müsste der Zeitstempel des Dokuments hinzugefügt definitiv neuer sein. Wenn ich hier reinschaue oder hier auf mein Debug-Ergebnis schaue, dann ist das aber nicht der Fall. Hier ist die Methode CheckDocumentsComplete. Da mache ich am Schluss einfach ein Setzen des entsprechenden Zeitstempels auf die aktuelle Systemzeit. Das ist diese Zeile. Und jetzt gehe ich nochmal zu der Methode, wo ich ein entsprechendes Dokument hochlade. Und da sehe ich, dass ich die Zeile vergessen habe. Naja, ich habe sie hier auskommentiert.
damit ich sie auch entsprechend wiederfinde. Wenn ich in einem echten Programm wäre, ne, dann hätte ich hier so eine Situation, es würde einfach fehlen, ich habe es einfach vergessen. Gut, dann mache ich es jetzt hier auch mal hin. So. Und beende mal das Debugging und lasse einfach mal optimistischerweise meinen Test neu durchlaufen. Und dann müsste ich eigentlich finden, dass der Test sauber durchläuft. So, da haben Sie den Beleg. Die Zeile war also das, was gefehlt hat. Das heißt, wenn ich wieder auf mein Zustandsdiagramm schaue, dann bin ich tatsächlich im Zustand New Documents Available gelandet. Nehmen wir nochmal ein letztes Beispiel dazu. Das habe ich genannt Hilfe Spring spinnt. Das werden Sie mit Sicherheit auch schon mal gedacht haben, weil Sie sehen, dass irgendetwas merkwürdig ist. Sie haben einen riesen Stack-Trace mit irgendwelchen Spring-Fehlermeldungen und Sie wissen eigentlich nicht, was ist denn jetzt hier los. Auch hier habe ich den Fehler natürlich vorab vorbereitet, damit ich auch was zum Zeigen habe. Wir lassen mal diese Company JPA-Tests laufen und ich gebe Ihnen hier mal gar keinen Kontext, weil der Fehler, der auftritt, eigentlich mit der Fachlichkeit, wie wir sehen werden, gar nichts zu tun hat. Ich zeige einfach mal, was passiert. Sie sehen, einer von den Tests ist fehlgeschlagen. Schauen wir uns das mal an. Und hier sehen wir einen wirklich langen Stack-Trace. Was machen Sie bei so einem Fall? Hier oben steht erstmal eine Spring Framework Exception und Sie können erstmal nicht erkennen, was diese Exception mit Ihrem eigenen Code zu tun hat. Als erstes suchen Sie mal in diesem ganzen Stack-Trace eine Klasse, die zu Ihnen gehört. Und da ist IntelliJ so freundlich, die in Blau zu drucken, wo sie den Source Code kennt, nämlich diese hier. Das heißt also, das ist die Stelle, an der der Fehlschlag stattfindet, die Zahl 93 hier an der Stelle. Sagt Ihnen aber eigentlich auch noch nichts. Also ich hole hier aus dem Company Repo eine Company raus, die eine Studierende hat als Follower und möchte eine Prüfung machen, ob der Name denn das ist, was ich mir auch vorher gedacht habe, dass es ist. Eigentlich ist es ein No-Brainer, eigentlich sollte das alles problemlos funktionieren. Also aus der Fachlichkeit erkenne ich jetzt hier erstmal noch nichts. Was könnte ich dann in so einem Fall tun? Was Sie dann machen ist, Sie fragen Dr. Google bzw. Dr. Stack Overflow. Wenn Sie Probleme mit Spring haben, dann ist Stack Overflow fast immer eine Stelle, wo Sie eine Lösung finden. Weil das Schöne an Stack Overflow ist, da posten auch Leute, die jetzt noch nicht so tief in Spring drinstecken und vor allen Dingen werden die nicht doof behandelt, sondern die kriegen dann da auch eine Antwort, selbst wenn die Frage mit etwas Recherche und etwas Wissen vielleicht keine so richtig gute Frage ist. Hier hat derjenige die gleiche Exception bekommen und gibt jetzt hier so seinen Code. Da kann ich mal drüber springen. Ich gehe mal direkt zur Antwort, schau mal, ob ich da was finde. Die Antwort ist hier in diesem Satz: Es scheint, als ob es mehrere Entities in der DB-Tabelle gibt, die die gleiche Finder-Bedingung haben. Und hier ist in der Tat der zweite Hinweis schon einer, der uns weiterhilft. Warum ist es nicht List von User in diesem Fall der Frage? Wir übertragen das mal auf unseren Fall und schauen uns mal die entsprechende Methode im Repo an, die hier aufgerufen wurde. Und wenn man jetzt hier mal auf die Finder-Methode schaut, dann wird auch klar, was schiefgegangen ist. Das ist die Methode Find Companies by Followers Containing. Das heißt, ich habe hier eine Beziehung, eine N-zu-M-Beziehung zwischen Followers, also zwischen Studierenden, und Companies. Ich habe diese Beziehung nur in eine Richtung implementiert, so wie wir es in SD1 diskutiert haben. Und die Rückrichtung mache ich über diese Finder-Methode. Also wenn ich wissen will, welchen Firmen denn ein Studierende folgt, dann muss ich diese Finder-Methode aufrufen. Aber der springende Punkt ist, das ist nicht nur eine Company, sondern das sind gleich mehrere Companies. Und das genau kann ich aus dieser Stack Overflow Antwort ablesen.
Wenn ich nochmal reinschaue, dann empfiehlt er hier, List von User draus zu machen. Und wenn wir jetzt mit dem Wissen nochmal hier drauf gucken, auf die Fehlermeldung, dann hätte man es vielleicht auch aus der Fehlermeldung hier ersehen können. Da steht nämlich, Query did not return a unique result 2. Das heißt, er kann nur dann ein Ergebnis auf einen skalaren Typen, nämlich Company, mappen, wenn er sicher nur ein Ergebnis zurückkriegt. Das wird nicht in der Signatur geprüft. Also sowas ist vollkommen legal zu spezifizieren, aber es schlägt halt unter Umständen fehl, wenn Sie es ausführen. Wenn ich daraus jetzt sowas mache, List Company, das wäre dann die richtige Version und dann schaue ich, und dann muss ich das natürlich hier auch ändern und müsste daraus dann Companies machen. Und dann macht natürlich auch diese Bedingung hier keinen Sinn mehr, sondern ich würde dann sowas fragen wie size equals 2. Na gut, das ist jetzt mein Kontextwissen. Ich weiß nämlich, dass die Amelie 2 Firmen folgt. Und dann schauen wir mal, wenn ich das hier tue, ob dann der Test entsprechend durchläuft. So, jetzt sehen Sie, der Test ist durchgelaufen. Das war also der Fehler. Machen wir nochmal ein Recap, was wir jetzt eigentlich gesehen haben. Im ersten Fall, im Fall der Null Pointer Exception beim Text Adventure, hatten wir einen überschaubaren Stack Trace. Der Stack Trace hat uns gesagt, wo die Fehlerursache liegt, in welcher Methode der Fehler auftritt. Wir haben relativ schnell sehen können, schon am Code, wo der Fehler dran liegt, haben aber das Verhalten erstmal nicht entschlüsseln können, haben dann den Debugger angeworfen und gesehen, in dem Fall, es war nicht der Player, es waren die Monster. Und wenn man einen zweiten Blick auf den Stack Trace geworfen hat, hätte man das auch wissen können. Das war der Fall 1. Der Fall 2 war, der Stack Trace hat mir gar nichts gesagt, weil ein Test fehlgeschlagen ist. Also eine Assertion hat nicht das Ergebnis ergeben, was ich mir gewünscht habe. Da musste ich den Debugger zur Hilfe nehmen, habe mit Hilfe des Debuggers dann gesehen, dass die Bedingung, von der ich eigentlich gedacht hätte, dass sie erfüllt sein müsste, nämlich Zeitstempel hochladen ist neuer als Zeitstempel prüfen. Das war aber nicht der Fall. Und daraus habe ich dann mit ein bisschen Nachdenken rausfinden können, ich habe einfach vergessen, diesen Zeitstempel zu setzen in der Hochlademethode. Und dann im letzten Fall hatte ich eine Fehlermeldung, die aus Spring herauskommt und die jetzt mit meinem Code erstmal so auf den allerersten Blick gar nichts zu tun hatte. Da konnte ich also auch mit dem Debugger nicht viel anfangen. Da habe ich aber dann mal geguckt nach Hilfe aus dem Internet und geschaut, ob andere auch diese Exception hatten und habe dann aus dem Stack Overflow Eintrag einen hilfreichen Hinweis bekommen, dass ich an der Stelle eine falsche Signatur im Repository gewählt habe, die dann zu einem Persistenzfehler, zu einer Persistenz-Exception führt. Damit habe ich Ihnen mal 3 relativ typische Fehlersuchfälle vorgeführt am Beispiel. Und ich kann Ihnen nur empfehlen, wenn Sie in so ein Problem reinlaufen, schauen Sie sich den Stack Trace genau an, so ähnlich wie wir das hier in dem Beispiel gemacht haben, und benutzen Sie den Debugger, um eine Situation, die Sie sich erstmal nicht erklären können, durch Draufgucken ein bisschen näher anzuschauen. Und dann werden Sie mit ein bisschen Übung die Ursache des Fehlers schon finden. Und vielleicht noch so ein kleiner Tipp am Rande. Man wird einfach betriebsblind, wenn Sie es nach 2 Stunden nicht gefunden haben. Legen Sie es zur Seite, machen Sie Sport, schlafen Sie drüber, gucken Sie einen Netflix-Film, gucken Sie am nächsten Morgen nochmal drauf. In der Regel fällt es einem dann wie Schuppen von den Augen.